Gehört dir diese neue Wumme, Charlie? Oder hat das was mit dem Bullen zu tun? Devo's! Charlie, Schätzchen, wo warst du denn die ganze Zeit? Dein Goldibärchen ist fast schon böse mit dir. Tja, wie soll ich das jetzt sagen? Wo war ich eigentlich die ganze Zeit? Was hat das zu bedeuten, Bulle? Hast du vergessen, wie viel Scheinchen ich euch jeden Monat zahle, damit ihr solchen Unsinn bleiben lasst? Oder zahlen euch die Spaghettis jetzt mehr als wir? Was war das, verdammt nochmal? Bogey ist verschwunden. Gerade saß er noch hier auf dem Hocker, dann hat er, hat er das neue Ding, das Charlie hatte. Hat er angeguckt und dann war er weg. Pfüft war er weg. Daran ist nur der Bulle schuld, Boss. Schenk ihn mir. Ich hab doch heute Geburtstag. Ich puste ihm das Gehirn raus. Ich kann alles erklären. Ist ganz einfach. Schnauze. Ich schenk ihn dir, Boyle, zu deinem Geburtstag. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday, liebe Boyle. Happy Birthday to you. Tut sie doch was, verdammt nochmal. Was denn? Wenn ich schon erschossen werde, dann im Dienst. Und nicht in einem Fips, Idiot. Meine Frau ist ein Wort. Dankeschön. Würdest du die Freundlichkeit haben, mir das alles zu erklären, Nasen-Charlie? Ja, ganz einfach. Ich meine, ich wollte euch den Apparat nur erklären. Dafür müsste ich ihn in der Hand halten. Ach, für wie blöd hältst du uns? Hey! Leg sie beide um, Boyle. Mit dem größten Vergnügen. Ich vergeb' mich! Hey! Komm! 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 Komm!